ein Gedicht für den Weihnachtsmann und für die Menschen. Ich habe ein Gedicht geschrieben, das nennt sich Das Lachen aus dem Pfennig. Wenn wir die Vergangenheit nicht lichtvoll gestalten, dann ist es schwer, dass es sich, oder es ist nicht so einfach, dass es sich dann in der Gegenwart auch lichtvoll gestaltet und dann auch zu einer lichtvollen Zukunft wird, einfach alles zusammengehört. Wir alle verbunden miteinander sind, das Lachen aus dem Pfennig. Es wird gesagt und darüber gesprochen. In vielen Artikeln kann man es lesen. Leg deine Vergangenheit ab. Lebe heiter, lebe froh, jetzt, lebe so. Leb dein Leben. Lass dich von deinen Träumen nicht berauben und beschütz deinen Mut daran zu glauben, deinen Weg zu gehen, diesen frei zu fegen von allem Mist, der auf diesem Weg noch zu gehen ist. Vergangenheit ist Zukunft, ist Gegenwart und jetzt. Sie ist in einem Leben und zu gehen. Was ist, wenn du deine Freude an dein Leben einem anderen Menschen solltest übergeben? Wenn man dich mit einem Finger schnips, entfernt von deinem Wert und allen Lebenstipps, von all deinen Träumen dich beraubt und du nun fern auf dein Leben schaust? Wenn deine Freude als Glasscheibenspiel erklingt und der Vogelchor von nun an als erstarrte Ton vom Baum für dich singt, dann ist dein Lachen ein Pfennig geworden. Es lebt verschlossen und verhüllt, verborgen, geborgen und geschützt in deiner Hand. Wenn deine Wurzeln einmal brechen, kannst du sie nicht einfach zusammenbrechen. Dann siehst du zu, wie andere Menschen Lebenstipps befolgen, Freudenträume und auch Misserfolge leben, während du versuchst, am Scherbenhaufen zu überleben. Versuchst, dich zu finden, zu vertrauen, die Knospen wieder schleichend zu erreichen. Versuchst zu lesen, zu verstehen, dich besonders zu sehen. Während von den Seiten Ratschläge auf dich frachten, musst du das Dunkel betrachten. Du fegst und fegst und suchst nach deinem Leben und siehst, wie andere ihre Träume erleben. Während auch Sorgen sie umgeben, können sie sich in Umarmungen benehmen, können unbeschwert sein und lachen, weil sie zugegen sind im Leben und Leichtigkeit erleben. Weil jemand Freude hatte, ein Lachen in der Zeit an sie weiterzugeben. Dein Lachen ist ein Pfennig geworden. Es liegt eingehüllt, verschlossen, verborgen, geborgen und geschützt in deiner Hand. Während man dein Nein küsst, weißt du, dass diese Umarmung ein Riss in deinem Leben ist. Von nun an deine Freude als Glasscheibenspiel erklingt. Und der Vogelchor als erstarrter Ton vom Baum für dich singt. Dein Lachen ist ein Pfennig, sein Wert verhüllt, verborgen, geborgen, verschlossen in der geschlossenen Hand. Du stehst dabei weder in der Ecke noch in der Mitte deines Lebens. Du schwebst am Rand, du fegst und fegst, während drumherum die Menschen in ihre Lebensträume entschwinden, versuchst du schleichend im Scherbenhaufen deine Freude und die Liebe zum Leben wiederzufinden. Du weißt, dass Träume zu leben sind. Du kapierst es und hörst, wie sie zu gehen und einzig wertvoll zu leben für andere Menschen sind. Du akzeptierst, du respektierst, während dein Lachen an einem Hauch weggepustet wurde mit dem Wind. Leb dein Leben, lebe heiter, lebe froh, jetzt lebe so. Dein Lachen ist ein Pfennig, es liegt verborgen, geborgen und geschützt in deiner Hand. Was nun? Was tun? Dabei sein im Leben, weiter Ratschläge kaufen, lebe heiter, lebe froh, jetzt lebe so im Scherbenhaufen. Wenn man nur noch einen Pfennig hat, kann man ihn nicht von sich geben. Man schwebt am Rand, man steht auch mal und viel zu oft daneben. Und öffnet man die Hand, der Pfennig wird zu Ruhm. In dem Moment braucht man Freunde, die applaudieren und einen für diesen Mut loben. Freunde, die sich im Dunkeln mit dir erquicken, während dich leere Hände und dunkle Scherben anblicken. Sie, die eine Hand reichen, einen halten, Fragen stellen und einen Raumladen durch die Gegend tragen. Sie, die Blumen pflücken, dich beschenken, Tee kochen, helfen, den Scherbenhaufen bunt zu bepflastern und neu zu bestimmen.
Sie, die nicht erwarten, auch nicht auf Raten, Pfennige, die sie gaben, als Lohn zurückzuhaben. Menschen, die einfach die Freude und die Wärme aus ihrem Leben in eine geschlossene Hand legen. Wenn es springt und klingt und plumpst auf deinem Leben, dann weißt du, dass Pfennig und Pfennige sich wehren. Auf Substanz kann man alles bauen. Wenn Pfennige nicht mehr in die Hände passen, dann kannst du wieder versuchen, dich auf den Bestand des Pflasterweges zu verlassen. Dann kannst du voller Stolz mit einem Liedchen auf den Lippen trällernd laufen durch die Gassen. Der Vogel schwirrt zur Butterblume, der Wind bestäubt mit neuen Samen einen Weg. Der Vogelchor erregt sich, er geht, ein Zwischenton erklingt, der voller Freude singt. Das Lachen ist kein Pfennig mehr, wenn Menschen Liebe in geschlossenen Händen liegen. Denn dann kannst du dich, wenn auch unbeholfen, in Umarmung übernehmen. Während du fegst und dich das Leben wieder dabei küsst, siehst du nun schmunzelnd, wie der Mistkäfer wie Pac-Man erhaltet eine und noch eine und noch eine Scherbe in der Lücke auf dem Pflaster frisst. Vergangenheit ist Zukunft, ist Gegenwart und jetzt, sie ist in einem Leben und zu gehen. Das Lachen ist kein Pfennig mehr, wenn Menschen ohne Lohn und ohne Raten zu erwarten, die Freude und die Wärme aus ihrem Leben in geschlossene Hände legen. Wenn Pfennig und Pfennige sich mehren, dann kann man es hören, das Springen und das Plumpsen auf den Pflasterwegen und sehen, wie offene Hände fortan neue, geschlossene stehen.